Wenn Menschen nach Musik und mittelguten Texten gieren, komm ich um die Ecke und fang an zu musizieren. Fred Sheeran. Oh, die supermännlichen Nachbarn haben sich gerade über meinen Alu-Grill von der Tanke lustig gemacht. Halt's Maul, ich weck's mir grad die Augenbrauen weg. Nur weil das Grillen deren Lebensphilosophie ist. Ach, ich würde das so gern verstehen. Schreib doch einen Song drüber, du Grillfackel. Ja, das mach ich auch. Familienvater, zehn Stunden Büro, kommt abends nach Hause, das Fleisch ist noch roh. Dann schmeißt er ihn an und dann kommt's in ihm hoch. Diese letzte Bastion, die habe ich noch. Der Grill, die letzte Bastion der Männlichkeit. Oh, der Grill, der fleischgewordene Zeitvertreib. Ist mein eigenes Fleisch auch noch schwach und alt? Egal, meine Koteletts werden niemals kalt. Und die Nachbarsdamen finden's toll, denn mein Bauchfett ist schon eindrucksvoll. Der Grill, die letzte Bastion der Männlichkeit. Oh, der Grill, der fleischgewordene Zeitvertreib. Ich kill für meinen Grill. Fried? Ja? Veganer. Fred Sheeran.